Hallo, willkommen zu den KI-News. OpenAI antwortet auf die Klage von Elon Musk. Pika hat ein KI-Soundeffekt-Tool. Die US-Armee experimentiert mit Chatbots. Was tut sich jetzt gerade alles bei OpenAI? Es gibt eine neue Gefahr in der KI-Welt. Devin, der neue AI-Software-Entwickler und vieles mehr. OpenAI antwortet auf die Klage von Elon Musk. Wer da genauere Infos wissen möchte, was davor war, mein KI-News-Video von letzter Woche kann ich da empfehlen. Der Link ist in der Videobeschreibung. Im Ganzen hat OpenAI von Elon Musk 45 Millionen US-Dollar bekommen. Der ursprüngliche Plan war 100 Millionen Dollar zu bekommen. Und Elon Musk hat gesagt, na, da brauchen wir gleich höhere Summen, 1 Milliarde. Und dann sagt OpenAI 2017, hat dann Elon Musk vorgeschlagen, er möchte das Ganze von Non-Profit auf Profit wechseln und schlägt sich selbst als CEO vor. Das wollte OpenAI nicht. Sie wollten keinen Menschen so viel Macht geben. Genau, und 2018 hat dann eben Elon Musk vorgeschlagen, OpenAI mit Tesla zu fusionieren. Es gab keine Übereinkunft und es haben sich die Wege getrennt. Ja, und hier unten sind die Briefe, also die E-Mails von Elon Musk, quasi als Grundlage für die Antwort. Habe ich natürlich verlinkt, die Webseite. Ja, da geht es momentan zu zwischen den beiden Parteien. Ja, generell bei Text zu Video, bei den AI-Tools, da ist ein regelrechter Machtkampf momentan, beziehungsweise einfach, da gibt es viele verschiedene Firmen, die da ihre Modelle rausbringen. Ja, unter anderem hat eben OpenAI das Sora-Modell rausgebracht. Unglaublich tolle Videogenerationen, ein Wahnsinn. Ja, und da haben sich jetzt eben zwei Leute, die eben von Google bei DeepMind dabei waren, zusammengetan und eben auch ein Videogenerationstool, das Hypertool, rausgebracht. Und wie so momentan überall, ja, wird ganz viel investiert in diese AI-Startups bzw. in wachsende AI-Unternehmen. Ja, und da gibt es momentan viele verschiedene Player dabei, OpenAI eben mit Sora, Hyper, Google und Nvidia mit Runway und Stability AI announced Stable Diffusion Video Model is in Research Preview. Also die haben auch etwas in Planung. Ja, sind wir gespannt, in welche Richtung das alles gehen wird, beziehungsweise welche Firmen da sich behaupten können. Pika kann jetzt auch Sounds generieren mit Prompts oder Sounds zu einem Video. Schauen wir uns da mal den kleinen Ausschnitt an. Sogar mit Videos. Also quasi gibt man ein Video hin und er generiert dir dann dazu passend mit AI die Sounds. Perplexity AI wird wahrscheinlich das nächste Startup sein, das den Unicorn-Status erhält. Und von einem Unicorn redet man dann, wenn es eine Valuation, also quasi eine Bewertung von ungefähr 1 Milliarde Dollar hat. Die Bewertung ist jetzt zustande gekommen, weil eben jetzt andere Firmen, unter anderem eben Nvidia und Jeff Bezos investiert haben. Die US-Armee experimentiert jetzt, Chatbots einzusetzen und verwenden eben OpenAI's GPT-4 Turbo und
GPT-4 Vision Modelle. Die setzen sie quasi in einem Videospiel ein. Ja, um Chatbots einzusetzen, das ist eben nur ein kleiner Teil, wie KI eingesetzt werden kann für den Krieg oder fürs Militär. States haben eben ein Projekt Maven und die setzen quasi künstliche Intelligenz und Maschinenlernen ein, eben im Sinne von Kriegen bzw. Verteidigung, Angriff, also in militärischen Zwecken. Ja, und das Pentagon hat nach viel Geld, nach Milliarden von Dollar gefragt, um da quasi weiterarbeiten zu können, beziehungsweise weiter forschen zu können in diesem Bereich. Ja, und sie haben einen Chief Digital und einen AI Officer eingeführt. Also quasi unterstreicht wieder die Wichtigkeit von AI fürs Militär. Ja, es gibt jetzt eine neue Version von P-Inflection 2.5 und da haben sie neue Werte herausgegeben. Ist eben für iOS, Android, P.ai und für die Desktop-App verfügbar. Was der Unterschied eben ist, wie zu anderen Chatmodellen wie zum Beispiel ChatGPT, sie haben nur 40% der Trainingsdaten verwendet, also um einiges kleiner, also weniger Parameter. Und haben halt dann im Vergleich trotzdem sehr gute Werte rausgebracht. Die schauen wir uns gleich an. Wir haben hier jetzt zum Beispiel 4 Milliarden Nachrichten wurden schon ausgetauscht mit dem Chatbot. 6 Millionen aktive Nutzer sind es. Und 1 Million Leute verwenden es täglich. Ja, und da hat man quasi Vergleiche mit GPT-4. Und im Endeffekt sieht man da in den ganzen Bereichen, in den unterschiedlichen Benchmarks und Tests, leicht hinter GPT. Aber was man halt sagen muss, ist nur 40% von den Parametern. Ja, der Joe Biden ruft aus, dass AI-Voices gebannt werden. Wie er dann das Plan umzusetzen, werden wir noch sehen. Alles kurz zusammengefasst, bei OpenAI ist viel durcheinander, vor allem rund um Sam Altman. Jetzt war er mal wieder, jetzt war er weg und jetzt ist er wieder da. Einer der Hauptgründe war eben die manipulativen Taktiken von ihm. Ja, was noch relativ kontrovers ist, dass er quasi der Besitzer ist von OpenAI Startup Fo und der investiert quasi in AI-Startups mit Kapital eben von Microsoft. Ja, das ist natürlich einen starken Einfluss, den eben Microsoft auf OpenAI hat. Und natürlich entsteht da so eine gewisse Symbiose. Ganz unabhängig ist dann natürlich schwierig. Wie wir schon gehört haben, ist er ja wieder da. Und da hat quasi ein Special Committee jemanden beauftragt, da nachzuforschen. Wilmer Hale. Ja, und die Firma hat Dutzende Interviews mit wichtigen Personen vom OpenAI geführt und ganz, ganz viele Dokumente und andere Sachen dadurch forscht. Ja, und die stimmen auch überein, ja, dass der Sam Altman und der Mr. Greg Brockman wieder die Führung von OpenAI übernehmen. Ja, und zusätzlich wurden 3 neue Mitglieder im OpenAI Board aufgenommen. Dr. Sue Desmond-Hellmann, Nicole Seligman und Fiji Simo. Bitte entschuldigt, wenn ich da einen Namen nicht ganz korrekt ausgesprochen habe. Ja, Leute mit viel Erfahrung, aber auch mit einem gewissen Background. Ja, Apple hat AI-Pläne und die sollen die ganze AI-Welt quasi da ein bisschen verändern und die Dynamik zugunsten für Apple da in die Richtung schieben. Und da kommt eben das M3 MacBook
eher raus. Apple gibt aber zu, wenn man es eben als Laptop für AI verwenden will, muss man eben Apps von Drittanbietern verwenden. Ja, und die Symbiose aus Apple GPT und Siri wäre dann natürlich der Hammer und würde Siri um einiges aufwerten und brauchbarer machen. Und das Problem, dass die meisten Chatbots über eine Cloud funktionieren, da hat jetzt eben Apple auch eine Idee bzw. einen Lösungsversuch, die guten M3-Chips, und die sollen eventuell ermöglichen, dass die Language-Modelle lokal am PC laufen oder halt eben am Handy dann später. Und das wäre halt dann genial, weil ich muss die ganzen Informationen nicht mehr austauschen. Also datenschutztechnisch wäre da natürlich auch ein großer Fortschritt möglich. Ja, Forscher kreieren einen ersten KI-Wurm und warnen vor realer Bedrohung. Er heißt Morris II., der KI-Wurm, und nutzt das Konzept schädlicher, selbstreplizierender Befehle, um sich in Ökosystemen von KI-Assistenten zu verbreiten. Und die Gefahr besteht halt, dass er dann ganz viele Daten von den Leuten, die mit den unterschiedlichen KI-Systemen kommunizieren, dass es dann die Daten quasi stiehlt. Wer genau wissen möchte, wie der Wurm funktioniert, hier ist das Video auf der Homepage. Unten in der Videobeschreibung verlinke ich euch das Ganze. Ja, und das kann natürlich möglich sein, dass sie in den nächsten Jahren, da 2 bis 3, immer mehr zu solchen KI-Würmer-Attacken kommen wird. Da ist es ganz wichtig, dass man da präventiv dagegen vorgeht. Midjourney hat jetzt ein neues Feature rausgebracht. Wenn man jetzt eben Bilder generiert und verschiedene Bilder, ist es jetzt möglich, dass man konstantere Gesichter, Frisuren, Kleidung und so weiter generieren kann. Das Ganze ermöglicht natürlich bessere und konstantere Ergebnisse, wenn man da verschiedene Bilder generiert mit der gleichen Person. Ja, Cognition hat jetzt quasi Devin rausgebracht, der erste AI-Software-Ingenieur, und der macht halt quasi alles, was ein Programmierer bzw. Softwareentwickler macht. Und im Vergleich zu den anderen hat er natürlich bei den Benchmark-Tests um einiges besser abgeschnitten. Schauen wir uns gleich einmal ein kurzes Video an. I'm going to ask Devin to benchmark the performance of Llama on a couple different API providers. From now on, Devin is in the driver's seat. First, Devin makes a step-by-step plan of how to tackle the problem. After that, it builds a whole project using all the same tools that a human software engineer would use. Devin has its own command line, its own code editor, and even its own browser. In this case, Devin decides to use the browser to pull up API documentation so that it can read up and learn how to plug into each of these APIs. Here, Devin runs into an unexpected error. Devin actually decides to add a debugging print statement, reruns the code with the debugging print statement, and then uses the error in the logs to figure out how to fix the bug. Finally, Devin decides to build and deploy a website with full styling as the visualization. You can see the website here. Kurzer Ausschnitt von dem Video. Unglaublich. Der macht quasi Schritt für Schritt den ganzen Ablauf, wie ihn ein normaler Programmierer machen würde. Da sind wir schon echt gespannt, wenn der wirklich zum Einsatz kommt, beziehungsweise wenn man den halt dann selbst verwenden kann, also die sterblichen Menschen. Und zu guter Letzt ein kleiner Podcast-Vorschlag von mir. Ich habe mir vom ARD-Podcast wieder einen angehört. Fliegen wir mit KI zu den Sternen. Und in diesem Sinne geht es einfach darum, KI, wenn es darum geht, im Weltall beziehungsweise KI-Systeme nützen, um da mehr Fortschritte zu machen, beziehungsweise die dann eben auch
oben zum Beispiel am Mars einzusetzen. Ist halt wieder ein Beispiel, KI, ja, in allen Bereichen sind da wirklich viele Einsatzmöglichkeiten. Ja, und eben vor allem auch da oben, wenn Menschen da noch nicht sein können, ist es natürlich toll, wenn da jetzt ein System ist, das dann auch autark Probleme lösen kann. Ja, sind wir gespannt, wie das Ganze sich wirklich ausspielen wird. Und vor allem, wie lange das noch dauern wird, bis Menschen da oben sind. Vor allem am Mars. Bin ich gespannt, weil, schauen wir mal, ob das noch ein Jahrzehnt oder zwei dauert. Ja, wenn da was dabei war, würde ich mich sehr freuen, wenn du eben den Kanal abonnierst. Hier ist noch ein Video, wo ich quasi auf weitere KI-News eingehe und da ist eben das Thema Elon Musk verklagt OpenAI. Ja, dann kann ich nur noch sagen, danke fürs Anschauen von dem Video und wir sehen uns beim nächsten. Pfiat euch, Baba, brave Kamera.